Ich schaue an einem lauen Dienstagabend, dass Klotz mit seiner Affäre Dreckschlüpper den Ballschleuchter ausübte. Oh Klotz, du machst mich so an. Du bist so groß. Mein Mann kann da nicht mithalten. Aber plötzlich, Rumsbums, Murgel, Klotz. Oh nein. Es ist nicht so, wie es aussieht. Ich liebe doch nur dich. Murgel, Murgel, Murgel. Und so lebten alle glücklich und zufrieden, bis sie wieder ins Wasser geworfen wurden.